Ja, Mama B, das ist madagassisch, das heisst grosse Mutter. Du bist mein Anfang, du bist mein Ende, Mama B. Inspiriert ist ursprünglich von dort, dass ich nach einer Tournee, wo wir noch sechsmal in Madagaskar gespielt haben, Ferien gemacht habe, Entspannungsferien, 2 Monate lang. Und nachher ist nach ein paar Tagen ist eine schöne ältere Dame zu mir gekommen, die Mama B heisst. Und die hat mich gefragt, ob sie die Wäsche machen für mich. Und sie hat mir dann so wunderschöne Bügelfalten in Jeans glättet und die sind nie mehr ausgegangen. Der Song handelt aber von meiner Mama B, ist ein Song, der bereits bestanden hat beim Album Cut Up. Und es ist die gleiche Thematik eigentlich. Es ist der Verlust von der Mutter und es hat einfach nicht Platz gehabt auf dem Album, aber der Song hat mir eben immer wahnsinnig gefallen. Neben «Für immer auf dich» hat die Thematik nicht Platz gehabt.